Ja, hallihallo und herzlich willkommen zu einem ganz kurzen Informationsvideo. Und zwar, es sind ja jetzt 2, 3 Tage lang keine Videos auf meinem Kanal erschienen. WoW schon seit längerem nicht und das hat ein paar kleine Auswirkungen gehabt. Und ich habe gedacht, ich nehme ganz kurz schnell ein Video auf, um zu erklären, was ist denn da los. Und zwar, wie soll ich das genau erklären? Zuerst bin ich in der Ferien gewesen, darum sind WoW-Videos nicht erschienen, weil irgendwie das mit dem Upload nicht funktioniert und ich habe während der Ferien das eigentlich wollen aufladen. Aber es hat dann nicht so ganz wollen, wie ich kann wollen. Und danach habe ich jetzt direkt leider müssen eine OP haben und ich bin momentan so unter Medikament, ich bin ganz ehrlich, ich komme gar nicht dazu, selber zu gamen. Ich liege hauptsächlich im Bett, bin völlig neben der Spur durch die ganzen Medikamente, die ich muss nehmen muss. Wie man auch schon gesehen hat, ich musste meine Nase operieren, ich habe immer noch so die Flasche dran, es ist jetzt schon 2, 3 Tage her, da unten sieht man auch noch die Naht. Durch das, dass ich wirklich gar keine Luft mehr bekommen habe durch die Nase durch und das mir ziemlich geschadet hat im Alltag, habe ich jetzt einfach müssen die Nase operieren. Durch das habe ich jetzt wirklich Ferien gehabt, direkt eine OP und fühle mich momentan einfach nicht allzu sehr fit, um überhaupt Videos zu machen, überhaupt allgemein zu gamen. Und darum soll das ein allgemein kurzes Informationsvideo sein, dass ich vorhabe, so jetzt wirklich mir noch bis am Montag, Dienstag eigentlich Zeit nehmen, um einfach eine kurze Pause zu machen. Und danach sollten dann eigentlich normal wie folgt wieder WoW-Videos aufkommen und Hollow Knight sollte weitergehen. WoW werde ich dann komplett durchsuchten noch schnell, also dass wir das irgendwie noch durchquetschen, bevor da Shadowlands rauskommt, auf das freue ich mich schon abartig. Und Hollow Knight sind wir ja dann eh bald am Ende und dann werde ich sowieso bald mal noch ein neues Projekt nebenbei anfangen. Ich bin jetzt sowieso noch am Überlegen zwischen mehreren verschiedenen Sachen. Also wenn ihr Ideen habt, was ich könnte noch zum Beispiel zocken oder was ihr würdet gerne sehen, dürft ihr mir das gerne schreiben. Ich danke euch sicher viel, viel mal fürs Verständnis, dass jetzt momentan halt nicht Videos erscheinen, also dass ich mir jetzt einfach so eben die 5, 6 Tage Pause nehme, dass im WoW jetzt wirklich längere Zeit nicht gekommen ist. Ist aber noch lustig, ich habe sogar wirklich Videos aufgenommen für während der Ferien. Das heisst, die werde ich jetzt wahrscheinlich dann bald aufladen. Oder wird sogar heute oder morgen dann anfangen, dass ich die auflade. Nicht verschrecken, nicht fangen sogar davon reden, dass ich dann in die Ferien gehe und böbe. Aber das ist halt in der Vergangenheit rein. Ändern kann ich es gerade momentan nicht, aber am wichtigsten ist ja, dass wir es am Schluss durchgezogen haben und dass dann das alles gut kommt. Und ich hoffe, dass ich schnellstmöglichst wieder voll da bin, kein Medikament mehr muss nehmen, weil die machen mir zu arbeiten. Das ist. Ich will gar nicht anfangen, darüber reden, ich bin die ganze Zeit wirklich, ja, yippie im Bett machen und einfach nur am Rumschlafen. Aber ist ja einmal eigentlich gemütlich. Nein, also eben am Montag, Dienstag, oder ich sage jetzt einfach mal Dienstag, werde ich wieder anfangen, Videos zu machen, weil dann habe ich nochmal einen Arzttermin, wo dann alle Fäden gezogen werden. Und dann sollte ich auch wieder komplett Luft bekommen und alles und dann sollte es im Großen und Ganzen auch wieder besser laufen. Ja, das wäre es eigentlich so ganz gewesen für mein ganz kurzes Informationsvideo. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Tut mir leid an alle Abonnenten, alle die, die das Let's Play durchgehend verfolgt haben, dass jetzt wirklich länger keine Videos gekommen sind. Das stört mich selber auch. Ich habe sogar versucht, ein bisschen benebelt hier aufzunehmen und dann habe ich angefangen, Fails zu machen und so gar nicht mehr gecheckt, was ich mache beim Spielen. Aber momentan, Bettruhe ist das Beste, was ich gerade momentan machen kann. Aber ich danke allen vielmals. Ich wünsche allen einen wunderschönen guten Morgen, Mittag, Abend, was auch immer, oder Mitternacht, wie auch immer ihr gerade das Video schaut. Und ich würde sagen, dann sehen wir uns spätestens am Dienstag ja, so am nächsten Let's Play, oder? Nein, in dem Fall, danke mal und ciao!